Shit Nein, verdammt Shit, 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 shit Oh man Da hoch Verdammt Es gibt doch mal endlich auf, ihr scheiß Viecher Oh man Jetzt aber, komm, jetzt aber da hoch Geht doch Oh man, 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 man Gib mir doch nicht, ach Oh Oh, nee, äh, kraul Nichts bewegt sich so schnell, wie man will Scheiß, aua Verdammt Ne, drankleben kann ich Da muss ich nicht verstehen, warum ich nicht hier drankleben kann, ne? Spider-Man Spider-Man Ähm Aber hier so lang Wo geht's da? Ach du Kacke Da drüben muss ich hin Oh Hier hin, hier hin, hier hin So, gucken Ach du heilige Kacke Oh man, ey, die Dinger heften sich aber auch einmal Man, ein Dran, ey, das nervt so ein bisschen Ja, schon wieder, also Komm, hau ab, ey Und da kann man nix gegen machen So, ja, da muss ich mich rüber schwingen Da kann mir nix passieren So Dann machen wir mal Kaputt Problem gelöst Problem erkannt Problem gebannt Äh Kam ich nicht gerade von da? Ja, ne? So Aua, au, au, au Scheiße, so war das So klappt das nicht Hoppala Ich hab gedacht Ich kann mich einfach ganz normal dran vorbeischwingen Und das Thema wäre gegessen Nicht ganz Verdammt Hätte ja klappen können Hat's aber nicht Äh, ärgerlich Und ich denke mal Wir müssen auf jeden Fall Da kann ich ja schon heiß Smythe schlägt zurück Und ich will gleich noch gegen Smythe kämpfen Ähm Ähm Hier waren wir gerade noch nicht Ein Bug oder wie? Äh Diesmal kämpfen wir auch mal ein bisschen Nicht immer nur Tarnattacke Das Oh Ja Ja Es reicht jetzt Wer zuerst kommt Wird zuerst verprügelt Muss das sein Ja Verdammt Die machen mich hier gleich kalt Du kriegst auch was Lalalala Naja So krieg ich hier irgendwie nicht platt Ich weiß nicht wieso Oh Jetzt haben sie mich gesehen Und schnell weg Schneller Rückzug Ja Komm Wieso kann ich da nur ein Ne Mitnehmen Ja komm Die Kamera ist hier gerade ein bisschen beschissen Ja Was wollt ihr von mir Tschüss Hallöchen Und weg Ja Ach da Äh Wo ist der andere? Wo ist der andere? Äh Da ist der andere So So Da haben wir es jetzt auch alle Zum Glück Aus dem Weg Hoppel Oh Gott Da hinten Das wollt ich doch gar nicht Ich will den den da mitnehmen Oh Verdammt Ey Boah Ich glaube ich muss mich unheimlich schnell aus dem Raum dann zurückziehen Und ich muss jetzt wetten Ich muss jetzt diese scheiß Dinger wieder machen Ich wette mit dir da drauf Oder mit euch Oh keine Ahnung Gott um die Welt wette ich jetzt Scheißegal Boah Naja Was soll's Müssen wir durch Connors gegen Mittel war ein Reinfall Sehe ich ja gerade Alistair Smiles kann seine Beine nicht mehr benutzen Und gibt Spiderman die Schuld Äh Es sieht nicht Gut aus Äh Ja Es war klar Ich gegen die Dinger jetzt kämpfen muss Nein Verdammt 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 Die haben mich nicht gesehen Ne Ne Gut Ich gehe kurz hierhin hin So dann haben wir die zwei nämlich auch schon weg Das perfekte Paar Ja Genau Jetzt da hinten noch hin Und kuckuck Weg ist er Was manche Bereit zum Aufgeben Na Ich krieg jetzt auch noch Ist das ein privater Kampf oder darf ich mitmachen Hör auf mich anzulächeln Du beeindruckst mich nicht Dahin ist doch einer Das krieg ich auch noch Nö Da ist er Ach klar Ich will nicht bewusstlos hauen Alle anderen sind ja schon Au Kleiner Wichser Und Zack Weg Sauber Ja ich musste sie kennen Es war so klar Ich hoffe hier war jetzt gerade wenigstens ein Checkpoint War hier durch ne Ne Ich hoffe Hier kam ich doch Und hier irgendwo geht es ja hier noch noch was Ne hier nicht Da hinten anscheinend Ja kurz hier hoch ist Kommen wir hier irgendwo lang Ne Hier ist genauso Sperrzone wie da Beim anderen Gang Hoppala Hier kommen wir auch nur so lang Okay Tja das ist der einzige Weg wo wir lang können Wollen wir mal hier lang gehen Ja Da bleibt wirklich nichts anderes übrig Boah jetzt Ich hasse diese Dinger Ich könnte kotzen bei den Dinger ne Soll ich ganz ehrlich Ja klar Problem beseitigt Und Spider-Mans Modfit sieht wieder ganz Gescheiden aus Hoppala So Wo kommen wir jetzt hin Aua Wollt ich jetzt so nicht Das sieht ja Ne Das sieht nicht so vertrauenserweckend wirklich aus Ne Das war klar Oh Skorpion Hallo Willst du was von mir Mir mehr weh als dir Hoppala Komm halt die Fresse ey Aua Hopp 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 Jawoll Aua Ja von den Shit Okay Das hat weh Also Aber dann nicht so Spaßig Ich muss ja sagen Wo es nicht mehr ruckelt Macht das Spiel deutlich mehr Spaß Ne Ja Haben wir schon mal gesehen Hoppala Jetzt Und Ah Zack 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 Ja war klar Ah Shit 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 Ah Kurz Kurz rumschwingen Ja Ein bisschen erholen Jetzt dürfte es langsam wieder gehen Jetzt können wir hier angreifen Ja Ich hab auch Glück gehabt Nochmal davon gekommen Das reicht Ja Hu hu Ho Ho Komm Pam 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 Einmal richtig durchjagen Danach brauche ich eine Massage Brauchst danach eher mal einen Arzt So wie du aussiehst Brauchst du eher einen Arzt Das hätte besser laufen können Gwen Ich weiß nicht ob du mich noch hören kannst Aber Halt durch Ich muss Connors finden Und ein anderes Gegenmittel machen Ich komm so schnell es geht zurück Versprochen Ähm Achso da ist das Loch Wir müssen das Loch hier treffen Ha ha loch treffen Ja Jetzt komm raus Ich wollte jetzt irgendwas mal versuchen Wichtig zu sein Irgendwie nur versuchen Ich weiß mal ein billiger Witz Ne Ein richtig richtig billiger Der stankt sogar bis zum Himmel Ich weiß gerade nicht was ich erzähle Ganz ehrlich Die Aufnahme läuft Tatsächlich ja 53 Minuten Kann man noch ein bisschen aufnehmen Jetzt müssen wir gleich kurze Pause machen Eben was trinken Und vielleicht noch einen rauchen Ähm Dann auf jeden Fall weiter aufnehmen Nachher wahrscheinlich noch The Walking Dead aufnehmen Ist ja jetzt bei mir neu auf dem Kanal Da ruft jemand an Das ist mir aber egal Ist eine unbekannte Nummer Deswegen ignoriert bitte Klingeln Oh nein Nicht schon wieder Nicht schon wieder Oh ne Diesmal ein anderes Aber Oh Gott Ach Ach du Scheiße Immer wenn ich bei Auskopf war Äh In Ordnung Wenn mir das Angst machen soll Funktioniert es Äh Äh Ja Mir macht es auch ein bisschen Wo hast du dich versteckt Ach du So Ja Man hat es schon gesehen Äh Ich will wieder Da dran Oh shit Wo ist das Wo ist das Da ist es Da ist es Da ist es Da ist es Da dran Da dran will ich Da dran Wieso kann ich nicht Da dran Guter Zeitpunkt Um zu verschwinden Ja Würde ich auch mal sagen Ich soll ihn nochmal ja besiegen Jeder Roboter hat eine Schwachstelle oder Hoffentlich Dahin ist er Ja Versuch mich da zu treffen Ah Versuch mich zu Puff Oh Voll getroffen Ja Ich weiß auch wo die Schwachstelle ist Da ist die Schwachstelle Achso Wahrscheinlich so ne Genau so war das Ah verdammt Da hingesang Boah Was soll ich denn hier reinkommen Tja Kollege Jawoll Elkstein Elkstein Uuhu Kollege So geht es nicht Wo kommt er raus Wo kommt er raus Da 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 ist er Da ist er Ach verdammt Ja Keine Ahnung wie auf die Schwachstelle Boah Treffen Treffen Kollege Ah verdammt Genau so Jawoll Getroffen Wieder Leider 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 Gottes suchst du nach einem Riesenroboter Wo ist denn der Wo ist denn der Ey Da ist er Und Ausweichen Und Und Weil ich so hoch schwingen Wir werden hier zeugen Wir werden hier zeugen einer unglaublichen Schlacht Oh mein Gott Der Roboter hat uns getroffen Der Helikopter schnimmt ab Der Roboter soll mal klarkommen Nicht zu danken Spiderman scheint auf dem Roboter zu reiten Wohin sie wohl wollen Er will durchs Gebäude Und ich bleib offen Oh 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 Ja Ich hab dich schon verstanden Willst du dich nicht bedanken Großer Hätte ich auch nicht gedacht Tja Voller Würde ich auch einfach ausweichen Ich weiche ihn lieber aus Und Ach scheiße 3 Falsch hat's grad gedrückt Jawoll Damit hab ich jetzt grad nicht gerechnet Ich muss auf die Laserpuffer aufpassen Ja Ich will nicht als Häufchen Asche hätten Oh Scheiße Boah Das ist schon Ja Etwas anspruchsvoller kann man sagen Boah Fuck Ei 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 Er komm doch raus mit dir Du scheiß Ding ey Ich glaub noch einmal treffen Dann haben wir ihn glaub ich Ne Ich hab dich ausge criticas Ich habe es geschafft Und ja Ich hab dich nicht mehr Ich hab dich nicht mehr Ich habe so Ich hab mich noch nie